The Swiss German language. Schweizerdeutsch. Numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings. Sali, Grüezi, Guten Morgen, Guten Abend, Guten Abend, Gute Nacht, Tschüss, auf Wiedersehen. The Universal Declaration of Human Rights. Alle Menschen sind frei und geboren mit gleicher Würde und gleichem Recht. Sie sind gesegnet mit Vernunft und Gewissen und sollen einander in brüderlichem Geist begegnen. Sample Texts. Was wünschst du dir auf Weihnachten? Oh, ich bin wunschlos glücklich. Wirklich? Nein, eigentlich wünsche ich mir eine Freundin. Oh, diesen Wunsch kann ich dir nicht gut erfüllen. Du musst ein bisschen Geduld haben. Du wirst sicher noch deine bessere Hälfte finden. Kannst dir nicht einen einfacheren Wunsch ausdenken. Der Markus wünscht sich zum Beispiel einen Feldstecher. Die Larissa wünscht sich ein neues Velo. Der Robert und Esther wünschen sich ein Wochenende in den Bergen. Ja, meine Geschwister und ich wünschen uns eine grosse Silvesterparty. Aha, die Party müsst ihr selber organisieren, aber ihr könnt euch ja schöne Feuerwerke dafür wünschen. Wäre das etwas? Story. Seit langer Zeit haben sie sich auf neutralem Grund wieder treffen. Die zwei Geheimagenten, die sich das erste Mal am WEF zu Davos getroffen haben. Die Nina hat dazumal den Auftrag gehabt, den russischen Präsidenten zu schützen. Und der Ted war im amerikanischen Team. Zwischen diesen zwei Grossmächten war eine gespannte Situation und die Bedrohung von einem Nuklearkrieg ist über die Welt gegangen. Ihnen beiden war es ein besonderes Anliegen, diese Katastrophe zu verhindern. So haben sie sich im Geheimen angefangen zu treffen und eine Lösung für den internationalen Konflikt zu suchen. Daraus hat sich eine Liebesaffäre entwickelt. Doch die Geheimdienste haben natürlich Wind davon bekommen. Die ganze Sache ist aufgeflogen und sie sind wie Verräter vom Dienst suspendiert und heimgeschickt worden. Glücklicherweise hat dieser Skandal die Konfliktsituation entschärft und alle Aggressionen haben sich wie ein Gewitter über dem armen Liebespaar entladen. Da sind sie jetzt, 3 Jahre später. Hoi, Ted! Nina, wie schön, dich wieder zu sehen. Wie geht's dir? Danke, gut. Ich habe dich sehr vermisst. Ich dich auch. Es ist verrückt, wie wir durch den Dreck gezogen worden sind. Ich habe die ganze Politik satt. Ja, und wir haben ja so gute Absichten gehabt. Ich habe es mir etwas anders vorgestellt, die Welt vor einem 3. Weltkrieg zu retten. Ich auch. Aber du musst zugeben, das Ziel haben wir eigentlich erreicht. Wer hätte es gedacht, dass der Geheimdienst seine eigenen Agenten ausspioniert? Es ist, als ob sie alles sehen und hören, wie Gott. Dazumal war die Technik noch in den Kinderschuhen. Vielleicht haben sie an uns ausprobiert. Wir hätten es doch besser wissen sollen. Aber heute sieht man immer mehr, wie die ganze Gesellschaft ausspioniert und abgelost wird. Wir können dem nicht mehr entfliehen. Tompi, ich habe ja nichts mehr zu verstecken. Aber am liebsten möchte ich mich mit dir in die Berge zurückziehen. Genau. Drum wollte ich dich fragen. Möchtest du, Nina, mich heiraten? Ich liebe dich und ich habe viel nachgedacht. Der beste Weg, Frieden in dieser Welt zu bauen, ist, wenn wir einander persönlich lernen können. Die Amerikaner, die Russen, die Chinesen, die Araber, die Afrikaner, die Schweizer und so weiter. Wenn wir einander respektieren und eine Kultur von der authentischen und verantwortungsvollen Liebe aufbauen, weisst so, wie es der Papst Johannes Paul II. Gemeint hat, dann ist es möglich.
Das ist eine gute Idee. Wenn wir eine russisch-amerikanische Familie gründen und unsere Kinder in diesem Geist erziehen, dann leisten wir schon einen aktiven Beitrag zum Frieden in dieser Welt. Ja, wir wollen eine ganze Generation von Menschen grossziehen, die gut ausgebildet ist und sich fürs Gemeinwohl der Gesellschaft einsetzt. Der Kommunismus und der Kapitalismus, wo viele Menschen zu Sklaven machen und ihnen ihre Menschlichkeit und Kreativität stellen, sind passé. Jetzt bricht das Zeitalter der Gemeinwohlgesellschaft an, wo wir alle Gewinner sind und es keine Verlierer gibt. Wow! Ich glaube, wir haben es heute wirklich auf der gleichen Bühne. Vielleicht gelingt es uns, eine internationale Schule aufzutun, wo wir unsere Ideale weitergeben können. Ich bin Feuer und Flamme für deine Idee. Du kannst voll auf mich zählen. Und so haben sie zusammen geredet und von einer besseren Zukunft geträumt und ganz fest gespürt, dass da noch ein mächtiger Dritter mit ihnen im Bund ist, wo ihnen erlaubt, so kühn zu träumen.